Diese hier angebotene Dreizimmer-Mietwohnung ist ab sofort bezugsfrei. Die modernisierte Wohnung befindet sich in Dietzenbach. Das im Jahr 1992 erbaute Haus verfügt über 3 Etagen. Die Immobilie befindet sich in der 2. Etage und wird über eine Fernwärmezentralheizung beheizt. Bei einer Wohnfläche von ca. 68 Quadratmetern beläuft sich die Gesamtmiete dieser Wohnung auf 750 €. Wir stehen Ihnen gerne für weitere Fragen zur Verfügung.